Hi Leute und willkommen zu diesem neuen Video. Wir haben einen kleinen Vogel gerettet und mal Licht anmachen. Kann ich mal das Licht anmachen? Vogel gerettet und ja, wir werden ihn jetzt zu einer Vogelexpertin bringen, wo auch eine Reportage drüber kommt, aber dann erst später. Und ja, dann nehme ich euch jetzt ein bisschen mit, wenn wir den wegbringen. Ja, wir denken, dass es ein Rabe ist, weil der blaue Augen hat, aber wir wissen es nicht, deswegen, ja, viel Spaß beim Video. Und die da mit Wegen heute sind die meisten kommt Platz 1 oder 2. Die eine, die da samstags kommt, die letzte. So, wir bringen den jetzt zu der Frau. Ich kann hier einfach kurz rumfilmen. Oh, Mama. Zur Wildvogelkettlerin. Und ja, da ist der Süße drinne. Und ja, genau. Kann man jetzt nicht so gut sehen. Der zappelt voll rum. Ja. So. Damit ihr deine Freundin das erlaubt. Und wir haben hier auch ein süßes Baby. Eichhörnchen. Ja, das ist total niedlich und trinkt gerade Milch. Aufzuchtsmilch. Ja. Keine normale. Er ärgert sich über die Flasche, weil das Loch so klein ist. Aber der verschluckt sich ständig und hat sich das ganz klein. Oh. Ich trinke nicht allzu viel. Kann man ihn mal auf die Hand? So Leute, es ist jetzt mittlerweile ganz schön spät geworden. Genau genommen 22 Uhr. Also 10 Uhr. Und ja, wir fahren jetzt wieder nach Hause. Und da wir ja morgen wieder kommen, habt ihr dann auch ein Video. Und ja, ich hoffe, euch hat das Vogelrettungsvideo gefallen. Würde mich über einen Daumen freuen. Und wenn ihr wissen wollt, also sagt, wenn ihr auch so einen Vogel habt, wo ihr nicht wisst, wohin damit, dann kann ich euch auch gerne nochmal die Nummer in die Infobox schreiben. Ich frage die Frau noch einmal, ob ich das darf. Und dann könnt ihr sie auch gerne anrufen, wenn ihr einen Vogel habt. Okay, dann bis demnächst und tschüss.